Hey Leute, herzlich willkommen und heute kommt Part 2, wie baue ich einen kleinen süßen Kamin, und das ist ein moderner aus Quarz und los geht's. Als erstes nehmen wir hier so ein bisschen Quarz und klatschen das hier so hin. Also ihr habt alle brav geliked, hatte ich gesehen, und darum kommt heute das zweite Kaminbau. Ja, lasst ein Like da, vielleicht für einen dritten Kamin, vielleicht bauen wir den auch nochmal und ja, mal gucken. So. Ihr könnt ganz genau zusehen, wie ich das mache. So. So, gleich ist er fertig. Ihr könnt auch ein paar andere Blumen nehmen oder irgendwas anderes reinmachen. So, das war mein Kamin jetzt. Lasst ein Like da, wenn euch dieses Video gefallen hat. Ja, und auch für Part 3. Abonniert mich, schreibt einen Kommentar, wie ihr ihn findet.